Cindy und Clara haben sich auf dem Schulweg von der Lilifee hinter einem Baum versteckt. Nur noch ihre kleinen Nasenspitzen haben füre geschaut. Heimlich sind ihr die beiden Mäuse gefolgt und haben beobachtet, wie die Lilifee in ihrem Estrich verschwunden ist. Komisch, was macht sie auf dem Estrich oben? Da geht sie ja sonst auch nie hin. Abwarten, Clara, abwarten. Jetzt schauen wir zuerst einmal, was passiert. Also haben die beiden Mäuse gewartet. Aber die Lilifee ist und ist nicht rausgekommen. Also wenn du mich fragst, Cindy, liegt das Geheimnis von der Lilifee auf dem Estrich oben. Sieht fast so aus. Und was machen wir jetzt? Morgen Morgen früh, wenn die Lilifee in der Schule ist, gehen wir zwei auf den Estrich schauen. Erst dann. Schade. Ich möchte doch wissen, was die Lilifee für ein Geheimnis hat.